Noch so einer und die sind fertig. Wirkungstreffer. Kette beschädigt. Wir haben sie voll erwischt. Wirkungstreffer. Wieder ein Abschluss für uns. Wir haben sie voll erwischt. Da ging's voll durch ihre Panzerung. Noch so einer und die sind fertig. Eine unserer Ketten wurde getroffen. Wirkungstreffer. Ladeschütze ausgefallen. Nachladen dauert länger. Wir haben sie voll erwischt. Er ist erledigt. Suchen wir uns ein neues Ziel. Wir haben sie voll erwischt. Noch so einer und die sind fertig.